Guten Morgen, bonjour. Geht's euch gut? Heute am Sonntagmorgen. Guckt mal, wo ich bin. Sieht einsam aus, aber tagsüber sind ja ganz schön viele Leute. Offizieller Strand hier. C'est officiellement eine Plage, eine Plage fluviale, ein Flussstrand. Guckt mal, wie das Wasser schön sauber hier ist. Regardez, wie die Eau ist klar und propre. Es descendt sofort da. Ich weiß nicht, wie viel es ist, aber es ist nicht wirklich eine Plage für die Kinder. Das geht hier sofort ziemlich steil rein. Ich weiß nicht, wie weit, wie tief der Fluss ist. Aber es ist absolut kein Kinderstrand. Die Strömung ist auch sehr stark. Also, ich bin am südlichen Ende der Picos der Europäer oder Europa. Und das ist schön hier. Ich bin am Süd des Picos der Europäer oder Europa. Ich bin am Süd des Picos erleden. Mais c'est pas gênant. Vous savez bien, la nuit c'est toujours tranquille. Es sind ein paar Autos gegenüber, stimmt schon, aber nachts ist es ja immer ruhig. So, ich wünsche euch einen schönen Sonntag. Macht's gut. Je vous souhaite un bon dimanche, une bonne semaine pour ceux qui travaillent, bon courage, bonne vacances pour ceux qui sont en vacances. Ich wünsche euch eine schöne Woche, für die, die arbeiten, alles Gute, viel Kraft und schönen Urlaub, schöne Ferien, für die, die im Urlaub sind. Nein, mein Gesicht seht ihr heute nicht. Non, non, je ne sais pas, mon visage, je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas.